Magst du oder ich? Moin, servus miteinander zur 31. Folge von unserem Minecraft-Projekt. Zusammen im Gruber. Ja, danke. Wir haben jetzt eh schon 31 Folgen, ist schon a Zeitl. Es ist natürlich auch a Zeitl, wo wir das letzte Mal aufgenommen haben, weil wir ein wenig vorproduziert haben. Also, ja, seht uns nach, wenn wir ein bissel draus tan und noch nicht gleich einefinden, das, was wir das letzte Mal da haben. Aber wie ihr eh seht, wir haben eh schon brutal viel aufgebaut eigentlich. Es hat sich eigentlich nicht relativ viel geändert seit dem letzten Mal. Es hat sich eigentlich nix nicht viel geändert. Eigentlich hat sich gar nichts geändert. Doch, du hast einen Aufzug da noch eingebaut, aber. Stimmt. Ja, das können wir gleich mal, können wir ja kurz durchgehen. Aufzug und hinten hast du deine Blumentöpfe umgebaut, sag ich jetzt einmal. Genau, also Blumentöpfe habe ich da noch hergestellt, das habe ich jetzt einmal automatisiert. Da ist ein Seed Reprocessor, ein Crafter und dann kriegen wir jetzt automatisch Awakened Draconium und Nether Stars. Genau. Die habe ich einfach nur von der Ernten, die haben ja hier vor dem System gestanden, die habe ich einfach nur umgestellt, das war's. Aufzug habe ich einer da. Das ist zwischen die Folgen gewesen, das ist eine Sache auf 3 Minuten gewesen. Und das Bienenhaus haben wir angerissen, weil es mir nicht gefallen hat. Und jetzt haben wir einfach schnell einfach nur so einen Kasten hingestellt. Einfach nur, dass die Bienen nicht davor kommen. Ja. Das werden wir demnächst in einem Stream, da ich mal sagen, aufbauen, weil das für die Folge einfach zu lang wird und das da vielleicht dabei hat. Ja. Macht der Olli das im Stream und ich werde währenddessen nochmal unsere Mobfarm da hinten angreifen, dass die weiter wegkommt, dass wir mehr Platz für unsere Insel haben und einfach noch mehr größer und automatisieren. Ja. So darf ich sagen. Ja, das ist eine gute Idee. Ja, was will man machen? Das werden wir aber noch frühzeitig ankündigen. Ja. Ach, ich weiß wieder, was ich das letzte Mal da habe. Was denn? Du hast da hinten dein Honigzeug gemacht. Ich wollte mir da einen Honey Seed machen. Genau. Den kann man diesmal, den können wir jetzt gleich mal machen. Oh. Und ich schau jetzt an, wie ich für die mehr Dings wieder bringe. So. Mehr. So, einen Honey Seed haben wir mir gemacht. Kurz in die Quests ein wenig nachschauen. Building Tips, Farming. Mehr Endstone. Was muss ich dafür? Wir produzieren auch zurzeit. Jetzt warte mal, Lava. A source block is consumed. Witch Water hätten wir. Drunter brauche ich nur Glowstone und daneben brauche ich die Lava, a Source Block. Wie kann ich Lava platzieren? Ach, okay. Wir haben jetzt einen Honey Seed. Aha. Jetzt können wir mehr Honey Essenzen machen. Und was können wir mit denen jetzt machen? Genau, jetzt können wir mit denen Honig machen. Einmal Honigbottles, Honigblöcke und Honigcup. So, jetzt ist halt die Frage, was brauche ich? Du weißt auch nicht zufällig, oder, wie ich Lava platzieren kann, oder? Bestimmt, bestimmt gibt's irgendwie so einen Placer-Block. Hab ich jetzt, hätte ich auch gemeint, aber. Ah, genau. Wir waren nämlich beim Honig. Productive Bees. Und zwar wollte man mir. Ach so, es gibt den Electromixing, na. Was wollte man mir eigentlich machen? Ein Catcher, nein, auch nicht. Breeding Chamber. Breeding Chamber? Ich weiß nicht mehr. Beim besten Willen, das ist schon so lang her. Upgrade Base. Am besten geht's einfach mit dem Block Generator. Witch Water Ext. Upgrade Base, glaube ich. Source Block is consumed, ja. Warum kann ich das nicht machen? Base. Das macht das Item Draining. Das schauen wir jetzt mal an. Honey Tree. Was kann das Item Draining? Honey Bottle. Casing. Das haben wir eh. So, jetzt haben wir einen Honey Treat. Copper Casing, ja. Ein Stripped Jungle Wood und ein Copper Ingot, oder wie? Das kann aa net sei. Jetzt hammer en Upgrade Base. Copper Ingot. Und verarschen. Upgrade Base brauchen mer jetzt einen Upgrade Barbie. Aha, das geht. Geil. Upgrade Barbie mache mer. Copper Casing. Das is so und dann Item Drain. Was passiert jetzt da, wenn ich ein Lava Bucket hab? Oder hammer ein Soul Lava Bucket? Nehmen wir schnell mal ein Bucket. Warum geht denn das net bei dem Rezept, wenn dass ich dann eineschau? So, nehmen wir das da, oder? Item Drain. Barbie. Jetzt? Behutsamkeit, ja, über Silk Touch. Jetzt han ich Upgrade Barbie. Dann müssen wir da einer. Dann brauchen wir Glowstone Block. Upgrade Barbie. Genau. Und jetzt können wir. Das wär jetzt geil, wenn das funktioniert. Breeding Chamber machen. Breeding Inkubator. Und einen Breeding Chamber. Oh, oh. Was ist denn da? Ich hab Soul Lava freilassen. Mit Soul Lava kann ich nix mehr platzieren. Hallo, geh aus. Hä? Kannst du jetzt keinen Block mehr dahin platzieren, oder wie? Nein. Warte mal. Nimm einen Piston. Ah, ich kann's aufnehmen. Oder, okay, nimm einen Piston und schieb einen Block hin. So. Jetzt mit Panik geschoben da. Ich hab da jetzt, also ich hab da jetzt eine Zentrifuge. Eine Power-Zentrifuge, einen Bottler, einen Bee-Inkubator, Bee-Breeding Chamber und einen Gen-Index. Gott, is jetzt da eine da? Hoffentlich. Catcher. Was is denn ein Catcher? Vielleicht geht ja das. Aber ich glaub's eher net. Empty. Empty, sagt er. Eh, gefiechert. Iron Core. Für das brauchen wir Iron Bee Spawn Egg. Für das brauchen wir einen Inkubator, ein Ei und ein Honey Tree Typ Iron. Honey Tree Typ Iron. Wie macht man das? Rebreeding, also einmal ein Crystalline Bee und eine Eschimini Bee. Die kann man breeden. Crystalline Bee. Check mal aus. Quarz spawnt in einem Dirt Nest. Okay, so funktioniert's leider nicht. Dann werden wir jetzt anders schauen. Ein Ashing Mining Bee. Stone. Ich hab schon überlegt, ob ich nicht einen Autonomous Miner da hinbaue ins End und einfach einen Endstone anbauen lass. Ja. Aber geil wär's halt einfach das Automatisieren. Mach mal eine Tür. Eine Door. Ich kriege flüssige Lava, ja. Kann ich da Garagentor setzen, das wär geil. Aber wie krieg ich die Lava da raus? Es gibt jetzt da die Canning Machine, ja. Die macht aus dem Lavaeimer flüssige Lava und einem Bucket. Oder geht das viel einfacher? Tun wir mal ausprobieren. Okay, das mit dem Garagentor ist witzig. Breeding Chamber. Da müssen die zwei Bienen jetzt eine. Fuck, wie heißt's denn? Ah, ich hab einen Bee Cage. Das braucht euch Strom, gell? Mechanical Pipe. Was, ist schon wieder so lange her, wo ich das letzte Mal gespielt hab, Alter. Ja, aber es is gscheiter, wenn ich's da hinstell. Das is Strom. Bitte, bitte funktioniert das. Das war jetzt cool. Ich han Ultimate Universal Cable 15, wo han ich die her? Nein. Weiß ich net. Okay, das funktioniert net. Energy. Hey, magst du mich näher schauen? Eigentlich net. Oder schau mal du schnell noch. Um ein Eins dann zum Produzieren. Was? Ja, was? Bin da. Schau mal schnell ins Inventar ein und such mir noch Endstone. Mit dem Stone Block Generator. Auf der zweiten Seite ist der hinten. Bist du da? Mhm. Da brauchst du ja. Ah, das ist. Oh, ich brauch Witchwater. Ich brauch gar kein Solar, ich brauch Witchwater. Okay, hat sich erledigt. Bin so blöde. Hä? Passt schon. Die ganze Zeit mit Solar, wo man dann, wenn man denkt, oh, du brauchst Solar, aber dafür dabei ist es grad Witchwater. Egal, ich probier's nochmal. Hehe. Wie kann man's einfach mit Create machen, gell? Was mit? Create. Wir haben so einen Endkopf. Möchtest du das da machen mit Grey Paste und Crushed Endstone, oder? Na, du brauchst so einen Fan, vor den Fan platzierst den Kopf und dann wirfst quasi einfach das Cobblestone davor und dann wird's zu Endstone. Zum Beispiel. Ah, der Block Generator. Jetzt weiß ich, was du meinst. Ja. Ah. Aber das Use Block is consumed, gell? Genau. Deswegen wollt ich schauen, wollt ich dich jetzt fragen, ob du siehst, irgendwie, wie man die Lava rausbringt. Weil ich hab jetzt schon mit dem Item Draining seh ich, dass die Lava flüssig macht. Die Lava ist dann da drin. Aber was kannst du dann damit machen? Ob's das irgendwie aussaugt oder nicht, oder? Kannst du nicht die Flüssigkeit in den Block Generator eine? Eben nicht. Wo ist denn das drum? Das ist so. Was denn? Ach so, ja, nein. Das ist so eins, aber jetzt warte mal. Warte, ich stirb grad. Ja, ein bisschen zu Lava reingekommen. Nein, ich bin in normale Lava reingekommen. Du hast herum ein Ding weggebaut. Für Witchwater. Ja. Kann man auch gleich machen. Mühlziel ist im System drin. Aber wie heißt denn? Wie heißt denn die? MY. Ah, Mycelium Spores, genau, das war's. Da gibt's doch so einen Block, der platziert doch einmal. Ich probier's jetzt schnell mal, ob das so funktioniert. Du find, da gibt's einen Block, der platziert einen Eimer. Das ist das, was du brauchst. Ja, ich find's irgendwann schon. Oh ja, den Cobblestone jetzt, ja. Eine Crucible, ich brauche Oak Barrel. Strom. Du brauchst Strom. Ach, nicht noch. Dann brauchst du Wasser. Du brauchst Strom, du brauchst Strom, du brauchst Strom. Also, Strom, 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 Daher. Strom. Du brauchst keinen Strom. Da drauf. So geht das. Dann kommen wir nochmal ans Weg, ja. Dann kommt jetzt da das Witchwater drauf. Da testen wir's nochmal, ob das Item Drain da. Wo sind? Ja, die scheiß Rüstung, die ganze Zeit um Power und Schnelligkeit und das ist nie weg. So. Da kann ich nix rein, da. Das frisst er mir nicht. So, ich hab jetzt so einen Bee Cage. Ah ja. So kann ich's auch nicht rein, ja. Also, was ist, bist du? Green Carpenter, Liters. Was bist denn du? Menschen. Chocolate. Das hat so die frischen Bienen. Leafcutter? Green Carpenter? Digger. Das hat die frischen Bienen. Ich brauch Dörtnester. Dirt. Wenn ich die Bienen umbring, kemmen dann nei aus de Nester außer? Brauch ich für jedes... Okay. Kannst du net mit dem Dispenser machen? Lava-Eimer rein und der platziert die ganze Zeit den Ding hin. Ja, ich glaub, dass der platziert das, ja. Ja. Ja, du musst halt die dann mit dem Filter quasi die Lava-Eimer rein tun. Ja. Und mit dem Input Ich google jetzt schnell mal. Lava-Eimer rein tun, ja. Es tut mir leid für meine Zuschauer, ich muss jetzt schnell mal googeln, weil ich absolut net drauf komm. Jetzt nicht so ein Drecks-Holzschwert machen. Wo ist ein Code? Wo ist Code? Hä? Dirt? Holzschwert. Alter, du musst das. Na. Cursed. Oh, Alter. Cursed Dirt. Das ist dumm. Fluid Placer, wenn es. Das ist ja irgendwie so ein Drecksplacer. Fluid Placer. Ja. Ich glaub, ich spinn. Craftet man den? Autoplacer. Voll irgend so ein Ding. Oh, mir gehen die Probleme jetzt so auf, ja. Ist die Coil oder irgendwelche Crystals? Redstone, Ach so. Atomic Reconstructor. Ach so, da haben Bienen eh noch drin. Item Casing. Ach so. Ja. Ui. Also, wir haben Dirt Nest, Dirt Nest. Da ist ein Leafcutter Bee. Nest is empty. You can spawn item to attract bee. Wie krieg ich jetzt die Viecher in das Nest rein? Oha. Hä? Ich muss ein Honey Treat da drauf da, oder wie? Oder nur Bienenwabe? Lässt mir du überhaupt zu? Ich schau da grad etwas hin. Ich weiß leider nicht, wie du die Bienen da reinbringst. Keine Ahnung. Ja, du, letztes Mal hast du doch noch gesagt, dass du Bienen spawnst. Weil ich hab's, du hast so quasi das Erdnest und so weiter und das andere Nest gehabt. Ja? Da hast du quasi das Lockmittel rein. Was ist das Lockmittel? Out of Power. Jetzt warte mal, Lock, jetzt mal E, komm, E. Honey Treat. Bienen. Was, Honey Treat? Productive Bees? Genau, Honey Treat war's. Genau. Da gehst du auf das Nest drauf, dann hast du irgendwie so 1200 Sekunden, dann kommt wieder eine neue Biene angelockt. Warum haben wir jetzt keinen Strom mehr? Irgendeine Connection funktioniert da nicht. Ach. Ich glaub, Batterie, oder? Batterie hat sich schon wieder disconnected, ja. Deswegen. Sagen wir nochmal Lapis Lazuli. Der braucht sau viel Energie, das Ding da herunter, der Laser. Jetzt bin ich gespannt, ob das funktioniert. Dann schalt Turbine an den Reaktor, ey. Und soll's dauerhaft laufen. Das ist nicht, der verbindet sich nicht, der Hund. Redstone Torch. Das muss ich noch rausfinden, wie das funktioniert mit dem Ding. Redstone Mode Deactivation. Hold a redstone torch to toggle. Impuls. Weil du möchtest jetzt en Impuls haben von mir, dass du da einschaltest. Das umdrehen. So. Brauch ich nochmal. Brauch ich net. Brauch ich net. Aa net. Aa net. Wo is denn da der Auslass? Oho. Weil da is schon wieder so e Kackviech herum, das so furchtbar laute Musik macht. Hau's weg. Merci. Quietschiges Water. Ach komm, kann ich noch zeigen. Jetzt is der Lava-Eimer weg. Fluidsboard. Falls du lieber mit Mod Create arbeitest, kannst du die Rohre lösen. Weißt du, wie mir's machen? Ich schau jetzt dazwischen die Folgen nochmal. Dann hab ich net so viel Unproduktivität. Die scheiß Spinne jetzt in. Wo is der Stickerl Holz? Weiß ich net. Warum is die scheiß Carpenter-Biene jetzt in dem Ding eingezogen? Du warst doch hier vorn drin. Wurscht. Ich brauch e Ashy Bee und irgendeine andere Bee. Ja. Dann kann ich die quasi do in den Breeding Chamber zusammen rein tun und dann krieg ich do Eisenbiene. Genau. Da musst du halt in die komischen Taschen da rein tun und dann. Ja, genau. Jetzt brauch ich erst die richtige Biene. Können wir die Folge schnell beenden? Möchtest die Folge schon beenden? Dann haben wir schon bei 23 Minuten. Und? Ja, dann kann ich schnell währenddessen googeln, wo's dann wie ich den scheiß Block da hier platzieren kann. Sonst hab ich jetzt nur Unproduktivität, ich bin jetzt nur umeinander gestanden. Kann ich nix dafür. Ich bin aa net wahnsinnig kreativ jetzt gewesen. Also, ja. Honigseed hab ich gemacht und Honig. Na, hilft net. Ja. Schon wieder so viel Müll dabei. Oh ja, mein komplettes Inventar is voll mit den Geo-Ores, weil ich die aa irgendwann nochmal noch automatisieren will. Aber das dauert noch, bis ich da mal Zeit dazu find. Eigentlich sortieren da. Das lesen wir uns jetzt dann aa gleich mal durch, da was da drin steht. Das kann weg, das kann weg, das kann weg. So. Ja, dann. Was drucken ich alles hin? Ich weiß net. Dann, schön, dass ihr zugeschaut habt. War jetzt e wenig unproduktive Folge, aber beim nächsten Mal is dann wieder e wenig mehr. Wie gesagt, ich google jetzt schnell, was da die beste Möglichkeit is, dass ich die scheiß Lava produziere. Wenn ich nix find tatsächlich, wenn das mit dem Fluid Placer net funktioniert, dann bau ich einfach von Mekanism den Mining-Roboter und dann soll der das ganze Endlager rum. Das is mir dann aa ziemlich egal. Wow. Aber schön, dass ihr zugeschaut habt. Ja. Schaut gern beim Olli vorbei, der is unten in der Videobeschreibung verlinkt. Der Gruber aa. Schaut beim nächsten Mal wieder rein. Nächstes Mal wird's wieder produktiver, das versprich ich. Und macht's es gut. Schönen Tag noch. Hab die Ehr. Hab die Ehr. Servus.